Oh mein Gott, Leute, ich glaube, dieser Winter, 2000 Asien, ich werde nicht überleben. So bitte, sag, meine Kinder, ich hab sie ein bisschen geliebt, ja? Nur ein bisschen, weil manchmal die mag scheiße so. Deswegen, ich hab sie nur ein bisschen geliebt. Hannah, du bist meine Lieblingskinder. Immanuel, du bist manchmal mein Lieblingssohn. Und Jeff, du bist einfach eine blöder Kuh. Ich weiß nicht, warum, was ist bei dir falsch gelaufen? Zweitens, bitte, sag, meine Ex-Frau, ich hasse sie. Ich hasse dir über alle. Über alle, ich hasse dir einfach. Es ist unglaublich, wie ich hasse dir. Ich hasse dir so, wie ich hasse Winter, ja? Drittens, meine Erbe kriegt keiner. Mit meiner Erbe keiner. Ich geb meine Erbe erst, wenn meine Kinder sind 55. So, Hannah, Jeff, Immanuel, du musst arbeiten gehen, wenn ich sterbe. Guck mal, dieser Wetter. Deutschland ist so kalt manchmal, meine Nase fang einfach an zu wahren. Siehst du, Wasser kommt einfach auf meine Nase, meine Oggie Ogg. So ist die Traurigkeit der Winter in Deutschland.